A huere schöner Park, komm, wir gehen. Hey, Sali Martin, ich hab gehört, du bist in Marokko gewesen. Sag mal etwas auf Arabisch. Salam alaikum. Hä? Hey, ich bin der Pesche. Hä? Du bist 4 Wochen in der Ferien und dann vergisst du meinen Namen, oder was? Wer zur Hölle ist Malekum? Hey, ich weiss, wieso ich Ferien gemacht habe. Das ist der Grund. Du. Bist so behindert. Bist echt behindert. Ich gehe jetzt zurück in die Ferien, ich gehe zurück auf Marokko. Du bist. Hä? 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 Jetzt längt's, oder? Dreimal! Wo ist hier, da? Da ist ein bisschen. Ade, wirklich, wir haben unseren Job. Also, unterschreiben wir noch hier. Ja. So, das Vorstellungsgespräch ist durch. Willkommen bei Google. Yahoo! Nein, nein, er hat's nicht so gemeint. Er hat's nicht so gemeint. Was soll das sein? Niggas running. Baby. I like your style. Was machst du? Hör auf, das ist. Ey, Necke, schlafst? Hä? Schlafst? Ja, jetzt nicht mehr, aber du schlafst jetzt bald. Jimmy, was soll der hure Lärm hier? Oh mein Gott, was machst du? Jimmy, es ist 3 Uhr morgen! Oh mein Gott! I can't get no sleep. Ah, gut, still's ab. Gute Nacht, gell? I can't get no sleep. Schatz, Schatz, Schatz! Guten Morgen miteinander. Ah, scheiße. Ah, fuck. Bist nicht rausgeflogen? Hat ich nicht Krebs gehabt? Mo, ich habe noch ein Jahr. Was so lang? Ich hasse dich. Hasse dich noch mehr. Hoffentlich sieht man sich nicht im Paradies. Ihr Hölle. Hölle. Dort landest. Weißt du, wo du landest? Vor der Tür! Ja, dort landest. Ich bin ein Lehrer. Nicht vergessen! Motherfucker! Hi. Nein, bin ich nicht. Was? Escucha, amigo, amigo. I need the money tomorrow, okay? You understand? I'ma cut your penis off. If you don't, I swear to God. Daniel, listen, listen. I know your whole family, okay? You don't want to do this to your family, right? So bring me the money tomorrow, okay? Okay, Daniel, you can go, go. I don't want to see you again until tomorrow with the money, okay? Juanito, light me this shit up. It ain't light tonight. I want to. Juanito, bring me my lighter. What do you mean you don't have no lighter? Oh my God. Hey. You know what? Hey, Juanito, I don't want to see you. Hey, piss off, piss off. Hey, Enrique, put some music. Put some music. Okay, yes. You know the music? The music se llama Ataque de Seque Manegón. Reggaeton, reggaeton. The best music in the world. Enrique, shut the fuck up. You ain't allowed to laugh, okay? Hey, wenn wir etwas trinken? Ja, kein Geld. Schon gut, ich zahle. Ja, alle? Ja, wenn du zahlst, ja, dann komm ich auch. Wer ladet dich? Fuck. Wo hast du den Stuhl gekauft? Im Ikea. Wir sind, glaub ich, Ikea. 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 Ja, kommt voran. Hey zusammen. Hey. Hey. Das ist meine neue Freundin. Hi zusammen. Hey, wie alt ist sie? Ich bin 18. Yep. Ja, wir wollen Alkohol kaufen. Aber wir wissen nicht wo. Ja, dann ist es zu weit. Ja, scheiß da. Coop ist auch noch. Wir könnten doch ins Migros, das ist gut da. Oh shit. Wir müssen schnell. Komm, komm, wir müssen schnell zusammen reden. Mein Migros, ich hab's genau gewusst. Komm, komm, warte schnell. Fuck. Wie alt ist sie wirklich? Wie alt? Ach, sie ist 14. Wie alt? 14. Was? Und du bist wie alt? 19. Bist du lebensmüde oder was? Du weißt doch, das ist illegal. Gefängnis. Du bist kriminell. Jugendhaft. Neger, sie ist so jung. 5 Jahre jünger sind Pädophilie. 14, bruh. Noch nie im Ausgang gewesen, hat Migros gesagt. Hey, was ist los? Kommen wir ins Migros oder was? Gang zurück ins Bett, es ist schon 10 gewesen. Wo sind deine Eltern? Ich bin von Senegal. Ja, Jay, du weißt, ich bin von Kosovo. Ich bin von Indonesien. Ich bin halb Kongoles. Ich bin von Saudi-Arabien. Ich bin ein Achtel Schwed, ein Viertel Deutsch und ich bin auch, also, der Großvater von meinem Urgroßvater ist eben, also nicht ganz, mal ein bisschen von Serbien auch. Merkel, Merkel, du bist Schweizer. Nicht ganz, also ich bin. Kein Problem, wir haben dich gern. Hey, hey, musst nicht versuchen. Nein, hey, du bist Schweizer, wir haben dich gern. Okay, kein, nicht brüllen, nicht. Weißt du, ich ha auch mal wollen, weißt du, ich ha auch mal wollen suchen, ich bin go suchen, ich bin wirklich nicht 100%, weil, Alter, ich bin, hä? Oh. Das ist mein Kätzchen. Oh, es ist auch viel zu heiß. Ich schwöre, meine Haut ist echt überall so feucht. Also Mensch, überall. Ja, ich schwitze. Oh, okay. Was? Du willst schon ficken, oder? Was? Nein! Ja, ist gut. Sag's mir einfach. Einfach nicht so rumspielen, okay? Fuck, das ist verdammt schwierig mit dir. Ich weiß nie, ich weiß nicht. Do what I had to do. Mary Jane. Ah, wo? Gibt's einen? Was spielst du schon wieder? Du weißt ganz genau, was ich spiele. Ich spiele Pokémon Go. Ja, ganz genau das bist. Ein Pokémon Go. Kannst du nicht mal aufhören mit dem Spiel? Sicher nicht. Vor allem Pokémon Go. Der ist schlecht im Fall. Der ist grad ein bisschen lame gewesen im Fall. Pikachu ist in der Nähe! Wo? Wo? Ich meine, pff, scheißegal. Ah, lueg! Ein Pokémon Go!